Die Verlassene. Ich bin so voll von Liebe und bewegt von Winden, wie ein Baum, der Blüten trägt. Die Pfirsichblüten schneien vom Geäst. Es blüht mein Baum zum heiligen Frühlingsfest. Nun steigt der kühle Herbstwind aus der Bucht. Ich stehe kahl. Und trage keine Frucht. Es regnet Asche. Meine Wange glüht. Der Pfirsichbaum hat allzu sehr geblüht. Die Pfirsichbaum hat allzu sehr geblüht. Untertitelung des ZDF-Fortschritte. Vielen Dank.